Mein Heimatdorf Dort im Luzerner Hinterland, wo meine kleine Wiege stand, da liegt ein Dorf der Welt entrückt, das noch im Traume mich beglückt. Das alte Dorf, das mich gebar, es liegt so still und wunderbar, im früchtereifen Wiesengrund, sei mir gegrüsst zu jeder Stunde. Uralte Buchen, wilde Tannen, die jedes Menschenauge bannen, umstarren dieses Dorf und halten, dort Treue wacht wie Urgestalten. Ruinen schauen auf dich herab, wie alter Herrlichkeiten Grab, wo einst die Ritter sich beglückten, daneben auch die Bauern drückten. Von droben grüsst im Morgenlicht ein altes Kirchlein, lieb und schlicht, daneben steht seit hundert Jahren das alte Schulhaus Sturm erfahren. Wie glücklich war ich dazumal, als ich im Rotbach-Forellen-Stall, wenn ich zum Feuertümpel ging und dort die armen Frösche fing. Und die Mutter liess mich gerne laufen, die Bachforellen zu verkaufen. Für einen Franken das Kilo, ich war darüber göttlich froh. Du liebes Dorf, ihr alten Bäume, ihr seid noch heute meine Träume. Wo Sonnenlicht, ihr lichten Sterne, grüsst mir die Heimat in die Ferne. Altbüro, bleib stets aufs Neue der alten Schweizer Art getreu. Gott halte fähend den Totentanz und euch den neuen Vierlefanz. Bravo! Für dich, danke.